Ich brauche wieder Wind. Dazu gibt es ein Musikvideo. Es ist sehr alt, aber auch sehr lustig und auch sehr schön. Drei Jahre erst? Ne. Vier. Vier, ja? Vor der Pandemie. Vor der Pandemie, aber weit. Jedenfalls, ihr könnt es ja mal irgendwie selber überprüfen. Das ist bei YouTube und das haben wir hier auf dem Hof gemacht. Da haben wir auch bei einem Hoffest gespielt. Da stand die Bühne ungefähr da, wo jetzt die Heuballen stehen. Und wir zwischen den Gänsen und zwischen den Schweinen haben uns beworben bei so einem Wettbewerb. Hans rief mich irgendwann an und hat gesagt, ich habe gehört, es gibt einen Wettbewerb, wie es das Landwirtschaft rockt. Und Hans meinte, da müssen wir mitmachen. Wir sind eine Band. Ich bin Bauer. Wenn wir uns nicht nehmen, dann weiß ich auch nicht. Ja, wir wissen es bis heute nicht. Sie fanden uns anscheinend nicht überzeugender als andere. Aber wir haben ein richtig cooles Musikvideo gemacht. Und wer das Musikvideo sieht, der sieht auf alle Fälle, wie krass Landwirtschaft rockt. Ihr könnt ja... Muss noch ein bisschen runterscrollen. Muss noch ein bisschen runterscrollen. Und dann... Aber es ist wirklich ein sehr gutes Video. Sehr gutes Video. Von einem Profi gemacht. Auch mit einer Drohne. Und man sieht die Schweine und sie sind so süß, dass man direkt keine Schweine mehr essen will. Was für Hans... Schlechtes. Für Hans Schlechtes, ehrlich gesagt. Na ja, wir fangen lieber an, bevor ich hier noch mehr Probleme stifte. Neben all ihnen hier, die so stehen und warten, stehe ich hier verschwiegen allein. Ich frag, warten wir hier auf den Ehemengarten? Ihr seid so grau, so eben, wie ich Dries darf vereinen. Ich denk, es ist kein Verbrechen, um mir rechnen, von zu brechen, nach zu brechen, Flügel zu breiten, zu fliehen. Oh, ich will wieder fliegen. Oh, ich brauch wieder Wind. Oh, ich brauch wieder Wind. Wann habt ihr aufgehört, die Füße zu scharren? Die Scharen seid ihr doch so allein. Die anderen, die wohnen, die sind voll schnarrt. Die Scharen seid ihr doch nicht, wenn wir eher und mein Herz ist aus Bleiben. Ich bin ein bisschen ausgelaufen, Pusterklaut, der Vater und der Papa und singt so mit allen Vertrauen. Bald reiß ich sie ab, um eine Zäune, wie der andere Schade singen. Und dann will ich fliegen. Oh, dann will ich fliegen. Und dann sind sie... Oh, dann bin ich fliegen. Oh, dann bin ich fliegen. Oh, dann bin ich fliegen. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Ich brauch wieder Untertitelung. BR 2018 Woh!